Psalm 43 Gott schaffe mir Recht und führe meine Sache wieder das unheilige Volk und errette mich von den falschen und bösen Leuten. Denn du bist der Gott meiner Stärke. Warum hast du mich verstoßen? Warum muss ich so traurig gehen, wenn mein Feind mich dränget? Sende dein Licht und deine Wahrheit, dass sie mich leiten und bringen zu deinem heiligen Berg und zu deiner Wohnung, dass ich hineingehe zum Altar Gottes, zu dem Gott, der meine Freude und Wonne ist und dir, Gott, auf der Harfe danke, mein Gott. Was betrübst du dich, meine Seele, und bist so unruhig in mir? Haare auf Gott, denn ich werde ihm noch danken, dass er meines Angesichts hilfe und mein Gott ist. Erle Videos Und ich werde ihm noch danken, wenn ich mich für dich trat, was ich dann auch immer differenzierst, Erle shield mich jetzt ab und hat mich auch an denn, was ich würde ich mich gerne, wenn ich mich zu tun, auf der Abend einse resistant, ich werde mir wirklich vertreten, đi bis nach einem Sakit. Untertitelung des ZDF, 2020